aufs nächste Bike geschmissen und los geht's hier mit dem Weg nach The Truth, nach der Wahrheit. Dann wollen wir diesen komischen Typen am Telefon, vom Telefon mal treffen. Okay, in dem Motel wohnt er. Dann gehen wir mal da rein. Ach, guck dir den an. Hallo? Hallo, somebody in here? In here. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Ja, ja, mal schön an dem Bonk. The truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are gonna deliver it for us. Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit. What? Oh. Yo, True, come here, man. Alter, wie sieht er denn aus? Welcome, friend. So. Carl here is gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on. Alter, das ist der Typ drauf. It's gonna ruin that asshole's career. Ah, bullshit. Dudes, you want mushrooms? You lose? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Okay. The Truth ist anscheinend ein richtig schöner Drug Dealer. Pay the man. Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me. What? What are you, dude? FBI? DEA? Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. Oh, man. But how do I know I can trust you, then? What? I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean, survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester, and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Oh Mann, der Truth ist einfach so durch, der ist einfach so behindert. Wo müssen wir lang? Können wir einfach geradeaus? Okay, wir nehmen einfach da. Wir nehmen einfach die Straße hier. Oh Mann. Das Lied ist auch cool. Okay. Wo müssen wir jetzt hin? Müssen wir nicht hoch oder so? Ich fahre bestimmt nicht diesen Umweg. Da kannst du dich mal drauf verlassen. Oh mein Gott, aber wir kommen gar nicht anders als über den Umweg dahin. Weil, guck, wir kommen ja nicht den Berg da hoch. Oh nö, ey. Läuft. Versuch was wert. Ah. Ohne Scheiß, damals hab ich das auch mal gemacht, weil der Weg mir einfach zu lang ist. Ein bisschen einfach durch grüne Gras hier durch die Gegend fahren. Und ein Wheelie machen. Okay, der Wheelie war hardcore gefährlich. Junge, was fährt die Karre sich denn gerade so behindert? Und da sind wir ja schon am Checkpoint. Der Mähdrescher steht auf der Farm. Warum brauchen wir überhaupt mehr Löcher? Dort arbeiten eine Gruppe von Kriegspartnern.
Paranoikern. Sie reagieren nicht freundlich. Ja gut, das wundert mich nicht. Klau den Mähdrescher. Ja, ja. Okay, nicht gut. Okay, die überfahren einen einfach. Dann erschieße ich euch einfach. Ihr Wichser. Eure Schaufel als Waffe. Das ist der Mähdrescher. Ach komm, das klappt schon. Komm hier. Ich habe einfach die bessere Schrotflinte. Easy tot. Die mit ihrer Schaufel, was wollen die schon mir anrichten? Aber anscheinend haben die einen Sniper, finde ich jetzt nicht so geil. Oh, komm jetzt her, du scheiß Mähdrescher. Wo ich wieder keine Munition habe, keine Ausdauer. Okay, gut. So. Dann haben wir den schon mal. Müssen wir hier nur noch rauskommen. Ab zu der Truth Farm. Oh geil, wir machen ein bisschen Frischfleisch. La la la. Oh, oh, da kommt ein bisschen was Rotes raus. Warte mal, ich hab Bock, die noch mitzunehmen. Alter, wie viele hier auf der Farm einfach arbeiten und die sehen sich alle verdammt ähnlich. Ja, guck mal, da kommt ein bisschen Fleisch raus. Leider zensiert anscheinend. Alter, wie fährt der? Ich will nicht den Berg. Alter, was hat der da für eine Sniper oder so? Oh, die hitten uns ja irgendwie nicht, Gott sei Dank. La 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 la. Nix wie runter hier. Folgt der uns noch? Ne. Vernünftige Waffen sind im Game einfach alles. Da sind wir auch schon an seiner komischen Halle hier für den Mähdrescher. Und da ist er wieder, der Bekloppte. Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just ja. Make sure you get that cash. Da geht der Telefon. Hey, Carl, it's Caesar. What's up? Fast thinking shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The varios los aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Trust, respect, honor. They don't mean Jack and Los Santos now. Yeah, Los Santos. My S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay. I just got some shit to take care of, and No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man. Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine. Gut. Dann treffen wir uns mit Caesar jetzt in Angel Pine. Jetzt fahren wir hier so ein Baggy. Anscheinend so ein bisschen flummy-like hier, der Wagen. Okay, da ist ein See, das ist nicht so gut. Ja, da können wir nicht lang. Da müssen wir tatsächlich die Straße nehmen. Ach ja. Wie ihr merkt, ich versuche eigentlich spiele ich recht legit, wenn man das so mal bemerkt. Jiggity zack yourself. Weil kaum ich nutze, kommt Cheats. Nicht mal eigentlich das, was ich so gedacht habe, dass ich mir so ein Auto cheate und so weiter. Ich nehme einfach immer die Autos, die hier da rumstehen. Ich spiele also echt mehr legit, als ich gedacht hätte, selber von mir selbst. So, da sind wir auch schon wieder in Angel Pine. Hoppla.
Ich finde die Karren diese baggy Dinger eigentlich auch ganz geil. Die haben auch ein bisschen Power unter mir dann. Wow. Speichern. Wenn wir einmal hier sind. So. Und los geht's. King in Exil. Hey, Carl. How you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers. Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking grocery brother Smoke and those chota pigs Ted Benny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man. No, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay. Come on, CJ, how you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back. I'll be back. Hello? Where'd you been, asshole? No, I missed you. Well, I was just about to call you, but... Liar! You've been hanging out with those sticky putas! No. If you just let me... Silence! Get up here! We've got places to rob. Look, I'm in the middle of some shit, right? Natürlich müssen wir wieder zu Catalina. Und die ist wahrscheinlich wieder am Arsch der Welt. Ah, Junge. Ey, jetzt benutze ich einen Cheat, das ist mir zu doof. Wie lange soll ich denn da durch die Gegend fahren jedes Mal, ey? Heilige Scheiße. Das sind somit die hässlichsten Missionen, ey. Also immer hier so 10 Meter, 10 Jahre irgendwo durch die Gegend fahren. Das ist so nervig. Lolo. Über den Wolken. Wo ist denn das nächste Dorf? Da ist unser Trucker-Freund. Ah, da ist irgendeine Fabrik. Irgendeine Pizzeria. Wir müssen noch weiter, das ist nicht das richtige Dorf. Und überleg mal, ich fahre das jetzt wieder mit einer ganz normalen Zeit. Ach, okay, hier wohnt die. Perfekt geparkt. So. Hier irgendwo in so einem Bergen. Ich weiß, ich erinnere mich, ich bin hier auch immer runtergeflogen. Es gibt nichts Nervigeres. Hope you make me dance. Ich komme hier nicht hoch. Dann gehen wir halt zu Fuß. Aber ich speichere, weil kein Bock, wenn ich jetzt hier irgendwie verreckt, dass ich nicht wieder hier starte direkt. So. First Base. Wow, nice Autofelgen. Hey, Catalina, baby. It's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry. We got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Der will einfach nur die Kohle. I don't see nothing. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Nichts zu sehen. Baby,
Maybe without you there is no Carl Johnson. Ja, was man nicht alles für Geld tut und labert. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch? Here, cabrón. Who's the bitch now, eh? Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. Emanzipation. Just don't fucking shoot me, please. Do you think you're sorry? Huh? How are you going to prove you're sorry? Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby. Keep talking. Yeah. Yeah. And I'll take you to rob banks and shit. Oh. And you know, I'll let you kill anyone you want to kill. Mm-hmm. I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just come on. Just please don't shoot Carl, me. I think I love you. shit. That's great. Cool. Ja, super. Hast die perfekte Wahl. Shit, all that. You wanna go rob some shit, baby? Ja, erstmal schön ein bisschen. Hey, what we got left? Are you stupid? Do you forget already? The bank in Palomino. Okay, diesmal werde ich mir the liquor store in Blueberry or the betting shop in Montgomery. Okay, well this time we gonna do a real chill, no crazy psycho shit, baby. Speak for yourself, soft boy. Soft boy, really nigga. Da ist der Cheat und da ist die Karre, weil ich habe keinen Bock jetzt hier 100 Jahre eine neue Karre zu suchen und da erstmal runterzulaufen. Alter, wie kann man so dominante Hure sein? Ja, das gefällt dir, ne? Okay, ich glaube, das ist das Wettbüro hier in Montgomery. Ne, Blueberry, das ist der Liquor Store. Ja, war klar. This place will be a walk in the park. You mean like the last place? Where are these cowboy assholes? Hang back a while, see what's what. So hässlich. Ja. Wow, jetzt rauben die das aus, was wir ausrauben wollten. Motherfucker! Ah, geil. Jetzt dürfen wir Quad fahren. Also Quad fahren ist auch eigentlich so geil hier in dem Game. Das habe ich in jedem anderen Teil danach so vermisst. Das Quad hier in San Andreas ist so geil. Ja, dann schießt doch auch mal, Mann. Ja, kein Wunder. Okay, den einen haben wir. Noch zwei. Okay, nur noch einer. Das war auch eine Mission, wo ich oft gefällt habe, weil wenn man das Geld, wenn man nicht direkt hinter denen fährt und das Geld nicht einsammelt, dann kannst du die 100 Jahre verfolgen, vor allem weil die sich ja jetzt so aufgesplittet haben, so teilweise. Ja, schieß doch! Ich habe keine Munition mehr. Ja, komm, schieß! Wie wär's, wenn du mal triffst? Da kannst du mal treffen. Okay, okay. Siehst du, das meine ich. Jetzt müssen wir wieder ganz zurückfahren. Oh Mann. Oh Mann, ey. Ja. Naja, mach mal. Idiota. Und da sind wir. Ja, jetzt sind wir wieder handsome, ist klar.
I got some money to... Well, it's a long story, but I need some serious paper fast. You come and see me again soon. We rob a real Jimmy. Naja, ja. Die wird benutzt von uns. Okay, $1,000 ist jetzt nicht die Welt. Ich weiß nicht, noch eine Mission oder nicht? Wir haben jetzt schon 19 Minuten Folge wieder. Ach komm. Go und Curting, wir machen noch eine. Hey Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go. In here, mi amor. Alright, come on, let's go. You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it. Alright, I'm coming. Nein, du willst da nicht rein, glaub mir. Look, baby, I really need that paper. Oh my God, what in hell's name is that? This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass. Please, no. You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores. No, baby, please. I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Ooh. Ow. Ow. Hey. Oh, shit. Yes. Faster. Harder. Deeper. Oh, yes! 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 Maybe we can go out and rob now? How was it? Different. I knew you would like it. Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper. I'm starting to get really bored of... I just need the money. And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay? No, I didn't say that. Aber gedacht. I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look at the woman. Hab ich nicht gesagt, aber er hat's gedacht. I'm serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first. Then I will make you. Enough! I need some. Okay, scheiß drauf. Hier sind wir auf jeden Fall. Ein Wettbüro, da sind wir. Kanisterbomben. Here, Carl. Satchel charges. Where the hell did you get them? Okay, wir gehen ins Wettbüro mit einer Kanisterbombe. Fällt er gar nicht auf. You stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit! Stop playing with your balls and hurry up! Wie kann ich hier entzünden? Drücke linke Maustaste, um hier zu zünden. Wo ist denn der Fernzünder? Oh, das ist der Fernzünder. Ich habe die eine jetzt natürlich schlecht platziert. Puh. Das war jetzt natürlich hier übel. Achso, ich muss ja noch hier eine für den Dingens machen. Wo ist der Fernzünder? Da. Okay, Safe ist offen. Jetzt schnell das Geld geben. Okay, I got it. About fucking time. You're a fucking slut. Whatever, let's roll. Okay, nichts wie weg hier. Get in the fucking car. 4 Sterne. Wow. Das ist jetzt nicht so geil. Okay, Pain Spray. Oh Mann. Mit der Musik. Wo sind wir? Da. Oh, nicht darunter fallen. Hör auf zu schießen, vielleicht sehen die uns noch nicht. Dumme Sau, ey. Nein, verpiss dich. Straßensperre oder was? Die hat auf jeden Fall eine Diegel, wie es scheint. Okay, okay. Ah, das war der Ort, wo wir uns kennengelernt haben. Sehr romantisch jetzt bei so einem Überfall. Oh fuck, der ist immer noch hinter uns her. Okay, okay, okay. Ja,
Ne, die Cops werden mich niemals identifizieren. Wir sind ja andere Typen, wir sehen ja jetzt auch anders aus. Und die waren ja nicht direkt dabei, als wir da reingefahren sind. You're a great girl and all, but you gotta calm down. I know some cold-blooded cats wouldn't act like you. Oh, you get given a lioness and you want a pussycat? No, loser. You know why I act like this? No. Love, Carl. A woman's heart is the tempestuous place. I'm in love with the Coco. Sometimes I want to kill us both. Please, don't do that. Just relax a little. Reicht echt mit der Behinderten. Impress me, Carl Johnson. Here's your gut, big man. Okay, 2000, nice. Ich würde sagen, das war's dann mit dieser Folge. Wir schalten wieder ein, wenn es heißt GTA San Andreas. Ciao.